Mein Tod für Seele wartet schon! Das sei die Gesellschaft leiste! Komm! Du nicht! Sonst wollte ich ihn mit ihm! Du jämmerliches Kind. Da du ihn schon hierher begleitet hast, begleitest du ihn auch ins Jenseits. Das entscheidet dies! Ja. Verschwinde! Fort! Steh ich benommen da! Der Fürst verurteilt dich zum Tod, wirst du gefasst! Ich nahe des Schicksals! Warum bleibst du noch? Wo ist der hin, der gerade Kuchse getötet hat? Da liegt er, Tybald! Auf, Herr! Geht mit mir! Mein Neffe Tybald! Meines Bruders Kind! Oh, Neffe! Mann! Vergossen ist das Blut, wie es rinnt von meinem lieben Neffen! Oh, wenn du gerecht bist, Fürst! Versprich, dass du das Blut von Montagus vergießen wirst! Oh, Neffe! Neffe! Benvolio! Wer begann die Blutgeschlacht? Der Tybald, hier erschlagen, den die Hand von Romeo hat umgebracht. Er, Romeo, er redete ihm gütlich zu. Hieß ihn bedenken, asch, wie nichtig dieser Streit doch sei. Und brachte euer hohes Missvergnügen vor. Dies alles, vorgebracht in sanftem Ton, konnte nicht mit Tybalds ungezähmter Wut den Frieden schließen. Gegen Frieden taub berennt er mit durchbohrend scharfem Stahl die kühne Brust Mercutius. Der richtet gleich gefährlich Spitze gegen Spitze. Romeo ruft, Freunde, auseinander, halt! Und noch geschwinder als die Zunge schlägt sein flinker Arm die unheilvollen Waffen nieder und er wirft sich rasch dazwischen. Unter seinem Arm traf hassvoll Tybalds Stoß das Leben von Mercutio. Und Tybald floh. Doch bald darauf kommt er zu Romeo zurück. Noch ehe ich ziehen konnte, um sie zu trennen, ward der Tybald umgebracht. Und als er fiel, da wandte Romeo sich um und floh. Das ist die Wahrheit. Oder lasst mich sterben. Mich, Benvolio. Er ist mit diesem Montagus verwandt. Er kann nicht wahre Antwort geben. Ich bitte euch um Gerechtigkeit. Denn Romeo erschlug den Tybald. Romeo, er darf nicht leben. Ja, Romeo hat Tybald umgebracht. Doch dieser hat Mercutio erschlagen. Wer soll den Preis von seinem teuren Blut nun tragen? Nicht Romeo, mein Fürst. Er war der Freund Mercutius. Was das Gesetz beenden soll, beschließt sein Fehler bloß. Das Leben Tybalds. Deshalb verbannen wir für dies Vergehen ihn sofort von hier. Ich habe nun Anteil an den Folgen eurer Wut. Mein eigen Blut liegt wegen eures Streits im Blut. Doch halte ich eine derart strenge Strafe euch bereit, sodass ihr alle meinen bitteren Verlust bereut. Lasst Romeo in höchster Eile fliehen. Erwischt man ihn, ist seine letzte Stund dahin. Tragt jetzt die Leichen weg. Vernehmt mein Wort. Wenn Gnade Mörder schont, begeht sie Mord. Vorhang aus, du liebes Nacht, dass Romeo sich ungenannt und ungesehen in diese Arme werfen kann. Es können Liebende mit ihrer Schönheit sehen, um ihren Liebesriten nachzugehen. Komm, du ernste Nacht, du stattlich eingekleideter Matrone, ganz in Schwarz, und lehre mich, dieses Spiel gewinnend zu verlieren. Sanft gespielt um eines Paares makellose Jungfernschaft.
bedeck mit deinem schwarzen Mantel mein noch von keinem Mann geschwächtes Blut, das wild in meinen Wangen pulst. Ich bescheue Liebe kühner wird und so den Akt der Liebe nur für gute Sitte hält. Komm, Nacht. Komm, Romeo, du Tage Nacht. Komm, du sanfte, liebevolle Nacht. Komm, gib mir meinen Romeo. Und wenn er stirbt, nimm ihn und schneid ihn zu kleinen Sternen aus. Er wird des Himmels Antlitz so verschönern, dass die ganze Welt sich in die Nacht verliebt und unsere grellen Sonne keinerlei Beachtung zollt. Ich habe ein Liebesschloss gekauft, nur noch nicht in Besitz genommen. Und obwohl ich einen Käufer fand, bin ich noch nicht besessen. Ach, wie träge ist dieser Tag, so wie die Nacht vor dem Fest für ein begierig Kind, das neue Kleider hat und sie nicht tragen darf. Die Amme kommt und bringt mir Nachricht. Oh, jede Zunge, die nur meinen Romeo beim Namen nennt, spricht himmlisch eloquent. Was ist? Was gibt es Neues, Amme? Herrgott, er ist tot! Ist tot! So neidisch kann der Himmel sein? Kann Romeo, wenn schon der Himmel nicht! Oh, Romeo! Was bist du für ein Teufel, dass du mich so quälst? Hat Romeo sich selbst getötet? Sprich! Wenn er getötet ist, sag ja. Wenn nicht, sag nein. So kurze Laute sollten immer wohl und weh entscheidend sein. Ich sah die Wunde. Hier auf seiner starken Brust. Ein jammervoller Leichnam, bleich wie Asche, fahl, ganz Blut verschmiert, vom Blut verkrustet überall. Ich fiel in Ohnmacht bei dem Anblick. Brich mein Herz. Komm, brich! Und in den Kerkeraugen nie mehr sollt ihr Freiheit sehen. Mein Leben ende so. Nur eine schwere Bahre teile du mit Romeo. Oh, Tybalt, du mein bester Freund! Dass ich es noch erleben muss, dich tot zu sehen! Was ist das für ein Sturm, der so entgegenbrichten? Ist Romeo ermordet, Tybalt tot? Wer lebt dann noch, wenn die zwei von uns gegangen sind? Ach, Tybalt ist von uns gegangen, Romeo verbannt. Es war Romeo, der ihn getötet hat. Er ist verbannt. Oh Gott. Weiß Romeo, der Tybalts Blut vergossen hat? Er hat. Oh, Unglückstag, er hat. Du Schlangenherz, vom blühenden Gesicht verdeckt. Hielt je ein Drache sich so schön erhöhen? Schöner Unheut, Teufel, Engel gleich! Verworfenes Wesen, göttliche Gestalt! Wo das Verstellung solch prachtvollen Palast bewohnen soll! Es ist keine Ehrlichkeit, kein Glaube, kein Verlass in Männern! Meineidig, verschlagen, schlecht und Heuchler allesamt! Wo ist mein Diener? Gebt mir Autorität! Der Schmerz, das Leid, der Kummer macht mich alt! Oh, Schande, überkomme Romeo! Blasen sollte deine Zunge sein für solchen Wunsch! Für Schande ist er nicht geboren, nein! Was war ich für ein Untier, so zu fluchen über ihn? Gott, wollt ihr von ihm Gutes sprechen? Er hat euren Vetter umgebracht! Gott, sollte ich von ihm Schlechtes sprechen? Er ist doch mein Ehemann! Mein Armer, welche Zunge soll denn deinen Namen kosen? Wenn schon ich dein Eheweib seit wenig Stunden zerstümmelt hab! Doch, warum, Schurke, hast du meinen Vetter umgebracht? Weil mein Vetter hätte meinen Gatten umgebracht. Zurück, ihr dummen Tränen! Kehrt zurück zu eurem Quell! Mein Gatte lebt. Und Tybalt? Er ist tot, der meinen Gatten töten wollt. Das alles ist ja Trost! Was weine ich dann? Da war ein Wort. Viel schlimmer noch als Tybalts Tod. Tybalt tot? Und Romeo? Verbannt. Oh, dies verbannt. Dies eine Wort verbannt schlug gleich 10.000 Tybalts tot. Sein Tod war leid genug, wenn es damit geendet hätte. Warum folgt nicht auf Tybalt Tod dein Vater, deine Mutter oder beide? Nein, es hätte wohl bekannte Klagen ausgelöst.
Doch mit den Nachwehen auf Tybalt tot, verbannt ist Romeo. Dies Wort zu sagen heißt, dass Vater, Mutter, Tybalt, Romeo und Julia erschlagen sind und alle tot. Wo ist mein Vater, meine Mutter hin? Beim Klagen über Tybalts Leichnam drin. Mit Tränen waschen sie die Wunden. Meine letzte rinnt für Romeos Verbannung, noch wenn ihre trocken sind. Ich sterbe jungfräulich verwitwet. Will ins Brautbett. Fort. Nicht Romeo. Der Tod nehme meine Jungfernschaft mir dort. Geht nur auf euer Zimmer. Ich such Romeo. Er hat sich bei Lorenzo gut versteckt in seiner Zelle. Oh. Gib ihm diesen Ring. Und sage Romeo, er soll zum letzten Abschied kommen. Schnell! Komm, Romeo! Hervor, du angstbesessener Mann! Ich bring dir Nachricht von des Fürsten Urteilsspruch. Was sonst als tot ist wohl des Fürsten Urteilsspruch? Nicht Tod des Leibes. Leibliche Verbannung nur. Verbannung? Was? Erbarme dich! Sag doch, Verbannung ist doch schrecklicher als Tod! Hier aus Verona bist du nur verbannt. Sei ruhig! Denn die Welt ist groß und weit. Nein. Außerhalb Veronas Mauern gibt es keine Welt. Nur Fegefeuer. Folter, Qual, die Hölle selbst. Von ihr verbannt ist aus der Welt verbannt und solcher Ball heißt Tod. Oh, Undank, Todsünde! Für dein Vergehen fordert unser Recht den Tod. Der Fürst hat das Gesetz umgangen, dir zulieb. Und das ist große Gnade. Doch du siehst es nicht. Es ist Folterqual und keine Gnade. Denn der Himmel ist nur da, wo Julia lebt. Und jede Katze, jeder Hund und jede Maus lebt im Himmel, darf sie ansehen. Romeo darf nicht. Mehr Wert, mehr Größe, mehr Art lebt in Fliegen als in Romeo. Sie dürfen das, denn sie sind freie Menschen. Aber ich muss fliehen. Ich bin verbannt. Oh Mensch. Na, die Verdammten sagen doch alle dieses Wort. Du dumm, verrückter Mensch. Hör mir ein wenig zu. Oh, du wirst wieder von Verbannung reden. Nein. Ich will dich wappnen gegen dieses Wort. Die süße Milch des Missgeschicks. Philosophie. Um dich zu trösten, bist du auch verbannt. Verbannt? Schon wieder? Ich doch die Philosophie! Es sei denn, sie erschafft mir eine Julia. Da platzt mir eine Stadt, hebt das Urteil eines Fürsten auf. Wenn sie nicht hilft, so nützt sie nichts, dann red nicht mehr. Verrückte haben keine Ohren, wie ich sehe. Wenn Weiße keine Augen haben, sollten sie. Komm, lass uns über deine Lage reden. Nein. Du kannst nicht über etwas reden, das du gar nicht fühlst. Wärst du so jung wie ich, von Julia geliebt, getraut seit einer Stund, der Typ hat umgebracht. Verliebt wie ich, dann dürftest du das Haar dir raufen und mich das Maß von den ungemachten Grabe nehmen, ja. Man klopft. Steh auf. Versteck dich, Romeo. Nicht ich, wenn ich da hart im Herzenskranken stöhne, es mich wie Nebel gegen Augen suchender verhüllt. Wer ist? Steh auf, man wird dich fassen, Romeo! Gleich, gleich! Oh Gott, ein Starrsinn! Ja, ich komme schon! Wer klopft so fest, wo kommt ihr her? Was wollt ihr denn? Lasst mich herein! Ich komme von Freundin Julia! Willkommen! Frommer Mensch, sagt, wo ist Romeo? Am Boden dort. Seinen Tränen fast ertränkt. Er ist genau in meiner Herrin Lage. Ganz genau so liegt sie da und heult und weint und weint und heult. Steht auf! Steht auf! Wenn ihr ein Mann seid, steht!
um Julias Willen ihr zu lieben. Steht auf! Oh, Arme. Herr, erst mit dem Tod ist alles aus. Hast du von Julian gesprochen? Sag, was sagt meine heimliche Gemahlin zu der aufgehobenen Lieb? Sie sagt nichts, Herr. Sie weint und weint nur, fällt ins Bett, schreckt wieder hoch, ruft Hübald, schreit nach Romeo und fällt dann wieder hin. Als ob mein Name sie getötet hätte. Oh, sag mir, Mensch, in welchem widerlichen Teil von diesem Körper wohnt mein Name? Sag es mir, damit ich das wahrste Bauwerk plündere. Bist du ein Mann? Dein Aussehen schreit, du bist. Ich dachte, dass dein Wesen besser ausgewogen wäre. Du hast den Tybalt umgebracht und willst dich selber töten, was? Und damit deine Frau ermorden, die mit deinem Leben lebt, indem du den verdammten Hass dir selber auferlegst. Was haderst du mit Himmel, Erde und Geburt? Beschämst, was du in allem Überfluss besitzt. Dein Wesen, deine Liebe, deinen Geist. Dein edles Wesen ist nichts anderes als ein Bild aus Wachs, wenn dich der Mannesmut verlässt. Dein teurer Liebesschwur ist hohler Meinheit nur, wenn du die Liebe tötest, die du hast gelobt, immer hochzuhalten. Und dein Geist, die Zier von Wesen von Liebe, weil noch ungeschickt im Fühlen beider, wird durch deine eigene Dummheit nur entflammt und du durch deine eigene Verteidigung zerstört. Auf, sei ein Mann, denn deine Julia lebt. Das ist ein Glück. Und Tybalt wollte dich ermorden, aber du hast Tybalt umgebracht. Auch darin hast du Glück. Selbst das Gesetz, das Tod hat angedroht, wird dir zum Freund und wandelt ihn zu Bann. Auch das ist Glück. Geh, mach, dass du zu deiner Liebsten kommst, wie es beschlossen war. Steig in ihr Zimmer, geh und tröste sie. Sieh zu, dass du nicht bleibst, bis man die Wache stellt. Sonst kommst du nicht mehr durch nach Mantua. Geh vor, empfiehl mich deinen Fräulein und sie soll das ganze Haus zu Bette treiben. Romeo kommt. Ich könnte die ganze Nacht lang bleiben, nur um euren guten Rat zu hören. Wie gelehrt. Ich soll euch diesen Ring hier geben, Herr. Macht schnell, beeilt euch, es wird spät. Anna, sag meiner Süßen, dass ich komme. Sie halte sich zum Schimpfen schon bereit. Du wohnst in Mantua, bis wir den Zeitpunkt finden, eure Ehe zu verkünden und vom Fürsten Gnade zu bitten. Und ich suche einen Diener, der von Zeit zu Zeit euch Gutes melden soll. Komm, gib mir deine Hand. Es ist spät. Leb wohl. Gute Nacht. Und wenn ich deine Freude jenseits aller Freuden rief nach mir, so wäre es ein großer Schmerz, so kurz anzugehen von dir. Leb wohl! Haben sich so unglücklich ergeben, Graf. Wir hatten keine Zeit, auf unsere Tochter einzuwirken. Sie liebte ihren Vetter Tybalt sehr. Auch ich. Naja, wir sind geboren, um zu sterben. Es ist sehr spät. Heute Abend wird sie nicht herunterkommen. Nein, ich sage euch, wenn es nicht ums euch Gesellschaft leisten ging, ich wäre seit einer Stunde schon im Bett. Die Zeit des Leids gewährt zum Freien keine Zeit. Empfehlt mich eure Tochter. Gräfin, gute Nacht. Ich tu's. Und morgen früh erfahre ich, was sie dazu meint. Heute Abend hat sie sich allein mit ihrer Schwermut eingesperrt.
in Graf Paris. Ich verspreche euch jetzt kühn die Liebe meines Kindes. Und ich glaube, sie wird in jeder Hinsicht auf mich hören. Nein, mir, ich zweifle nicht daran. Geh du zu ihr, eh du zu weg ist, Frau. Tu ihr die Liebe meines Sohnes Paris kund. Und sag ihr, hörst du nächsten Mittwoch? Halt, was für ein Tag ist heute? Montag, Graf. Montag, ja, gut. Mittwoch ist zu früh. Am Donnerstag soll sein. Am Donnerstag, sag ihr, wird sie mit diesen edlen Herren getraut. Wir machen keinen großen Aufwand. Ein, zwei Freunde, nur den Tybald wurde erst vor kurzem umgebracht. Man glaubt vielleicht, wir achten ihn nicht hoch genug als unseren Verwandten, wenn wir viel Spektakel machen. Drum, wir laden nur ein halbes Dutzend Freunde ein und damit Schluss. Nur, was sagt ihr zu Donnerstag? Graf, ich wollte, morgen wäre Donnerstag. Gut, gut, dann geht's. Sei es denn, am Donnerstag, lebt wohl, mein Herr. Gott, steh mir bei. Es ist so spät, man könnte beinahe sagen früh. Gute Nacht. Willst du schon gehen? Der Tag ist noch nicht nah. Es war die Nachtigall und nicht die Lerche, die dein angsterfülltes Ohr durchdrang. Sie singt des Nachts dort drüben auf dem Apfelbaum. Geliebter, glaube mir, es war die Nachtigall. Es war die Lerche, ja. Die Vorbote des Morgens, nicht die Nachtigall. Geliebte, sieh doch, welcher Lichtstreif dort im Osten, dass sich trennende Gewölk mit Worten säumt. Die Kerzen dieser Nacht sind ausgebrannt. Ich muss gehen und leben, weil ich, wenn ich bleibe, sterben muss. Das Licht dort drüben ist nicht Tageslicht. Ich weiß es, ja, ich tu's. Es ist ein Meteor. Die Sonne haucht ihn aus, um dir ein Fackelträger heute Nacht zu sein und dir zu leuchten auf deinem Weg nach Mantua. Drum bleibe noch, du brauchst noch nicht zu gehen. Sie sollen mich fangen. Soll mich töten, ja. Ich füge mich, wenn du es willst. Eine Kusslippe. Du weißt ja, dass ich täglich, stündlich von dir hören muss. Denn die Minute zählt schon viele Tage. An dieser Rechnung werde ich hoch in Jahren sein, bevor ich meinen Romeo wiedersehe. Leb wohl. Ich werde keine Möglichkeit verpassen, die dich Geliebte meine Grüße wissen lassen. Und glaubst du denn, dass wir uns jemals wiedersehen? Ich zweifle nicht. Und all dies Leiden dient in Zukunft uns zur süßen Unterhaltung. Gott, mir scheint, ich sehe dich, da du so tief unten bist, als einen Toten auf dem Boden eines Grabes. Mein Auge drückt mich, oder du bist blass. Auch ihr, Geliebte, wenn ich richtig sehe, der trockene Schmerz trinkt unser Blut. Adieu! Oh, du unbeständige Fortuna! Schick ihn mir zurück! Hey, Tochter, seid ihr auf? Was für ein ungewohnter Anlass führt euch her? Warum? Was ist denn, Julia? Mir ist nicht gut. Weinst du noch immer über deines Vetters Tod? Du willst ihn wohl mit Tränen aus dem Grabe waschen, was? Und wenn du's könntest, lebendig machen könntest du ihn nicht. Drum, Schluss damit. Ein bisschen Schmerz zeigt immer viel Gefühl. Nur viel Gefühl zeigt immer auch ein bisschen wenig Geist. Lasst mich doch weinen wegen dem Verlustgefühl. Mein Kind, du weinst nicht so sehr über seinen Tod, als darum, dass der Schurke lebt, der ihn getötet hat. Was für ein Schurke? Romeo. Vergeb ihm Gott. Wir wollen Rache, keine Angst. Drum wein nicht mehr. Ich schicke jemand hin in Mantua, wo der verbannte Vagabund jetzt lebt. Der gibt ihm ein so starkes Gift,
so dass der Tybalt bald Gesellschaft leisten wird. Doch jetzt erfreulichere Neuigkeiten, Kind. Und Freude kommt in solcher Notzeit recht. Gut. Du hast einen aufmerksamen Vater, Kind. Um dich von deiner Schwermut abzubringen, hat er unerwartet einen Freudentag gesucht. Für dich so unerwartet wie für mich. Und was für ein Tag ist das? Am nächsten Donnerstag, früh morgens, macht der schöne, junge, edle Herr Graf Paris in der Kirche zu St. Peter dich zu einer seiner freudenvollen Braut. Nein, bei St. Peters Kirche und bei Petrus selbst. Er macht mich nicht zur freudenvollen Braut. Ich muss mich über diese Eile wundern, dass ich Braut sein soll, bevor der Mann, der mein Gemahl sein soll, um mich zu werben kommt. Ich bitte euch, sagt meinem Herrn und Vater, dass ich mich noch nicht vermählen will. Das sind tatsächlich Neuigkeiten. Das sagst du ihm selbst. Und schau, wie er es entgegennimmt. Beim Sonnenuntergang, da sprüht die Erde Tau. Doch für den Sonnenuntergang vom Sohn des Bruders regnet es regelrecht. Wie jetzt ein Wasserspeier, Kinder, wie man Tränen, Wasser, wie man Regenschauer. Nun, wie steht es, Frau? Hast du unseren Beschluss schon mitgeteilt? Ja, nur sie will es nicht. Sie dankt euch. Sag, sie will es nicht. Weiß sie uns keinen Dank? Ist sie nicht stolz? Schätzt sie sich denn nicht glücklich, dass, obwohl sie es gar nicht wert ist, wir es zustande brachten, dass ein solcher edler Herr ihr Bräutigam sein soll? Nicht stolz darauf, doch dafür dankbar. Was kann ich stolz auf etwas, das ich hasse, sein? Aber dankbar auch für Hass, der lieb gemeint ist. Wie Haarspalterei, was ist denn das? Stolz und ich danke euch und ich danke euch nicht und doch nicht stolz. Mein Fräulein, kecker Schnabel, du. Dank mir kein Danken, stolz mir keinen Stolz. Schmück du nur bis zum nächsten Donnerstag dein zierliches Gestell wie Paris zur St. Peterskirche zu gehen, sonst schlepp ich dich auf einen Karren hin, du. Kalkgesicht, du bleiche Vogelscheuche, rote Dirne, du. Seid ihr verrückt? Ich bitte euch auf mein Knie, mein guter Vater. Hört mich nur ein Wort geduldig an. Er hängt dich, kleine Dirne, unfolgsame Schlampe, du. Ich sag dir was. Sieh zu, dass du am Donnerstag zur Kirche kommst und schau mir nachher nie mehr ins Gesicht. Sag nichts, erwider nichts. Gib keine Antwort, meine Finger jucken. Frau, wir hielten uns für kaum gesegnet, dass uns Gott nur dieses eine Kind gegeben hat. Doch jetzt sehe ich, das eine ist um eins zu viel und dass es uns ein Fluch ist, dass sie da ist. Hure! Gott im Himmel segne sie! Ihr seid zu tadeln, Herr, sie so zu schimpfen! Und warum, Frau Weisheit? Halte doch den Mund, Frau Flug. Wetzt du dein Maul mit deinen alten Vetteln, geh! Darf man nicht reden? Schweig, du Plappermaul! Bring deinen Tiefsinn doch beim Untrunk vor mit deinen alten Schnattertanten, denn hier brauchen wir ihn nicht! Ihr seid zu zornig, Mann! Bei Gott, es macht mich rasend! Tag und Nacht, von früh bis spät, zu jeder Stunde, Jahreszeit, ja jederzeit, bei Arbeit, Spiel, allein ohne Gesellschaft. Immer war ich drum besorgt, sie passend zu vermählen. Und jetzt habe ich einen Edelmann parat, von jeder Herkunft und mit schönen Gütern, jung und wohlerzogen, vollgestopft, wie man so sagt, mit ehrenwerten Eigenschaften und gebaut, wie man sich einen Mann nur wünschen kann. Dann hat man so ein elend wimmerndes Geschöpf, ein weinerliches Pünktchen, das beim Anblick seines Glücks zur Antwort gibt, ich will nicht heiraten, ich bin zu jung, ich kann nicht leben, euch bitte euch vergebt. Wenn ihr nicht wollt, vergebe ich euch. Grast, wo ihr wollt, ihr haust nicht mehr bei mir. Seht zu, denkt drüber nach, ich spaße nicht, der Donnerstag ist nah. Die Hand aufs Herz. Und bist du mein, gebe ich dich meinem Freund. Wenn nicht, dann häng, verhungere, bettle, stirb doch auf der Straße. Denn ich werde dich nie mehr anerkennen. Und was mein ist, soll dir niemals Gutes tun. Verlasst dich drauf, besinnt euch, denn ich halte mein Wort. Oh nein, meine süße Mutter, nein, verstoß mich nicht. Verschieb die Heirat einen Monat, eine Woche nur. Hör auf, red nicht mit mir. Ich sag kein Wort. Tu, was du willst, denn ich bin mit dir fertig. Oh Gott! Oh Arme, sag, wie kommt man dem zuvor? Mein Gott ist auf Erden! Meine Träumhimmel! Rate mir, was sagst du? Hast du nicht ein Wort der Freude, etwas Trost? Hier ist's! Er ist verbannt, dein Romeo! Die ganze Welt drauf gegen nichts, dass er sich nie mehr hertraut, euch zurückzufordern.
Wenn, so müsste es durchaus heimlich sein. Das Festival heiratet den Graf. Ach, er ist ein schöner Edelmann, dagegen ist ein Rome ein Waschlappen. Ich glaube, mit dieser zweiten Heirat habt ihr Glück. Sie übertrifft die erste. Oder wenn sich nicht tät, eure erste ist doch tot. Es ist so gut, als wäre er tot, wie hier zu leben, und er nützt euch nicht. Sprichst du vom Herzen? Und von ganzer Seele, ja, so strafe Gott die beiden. Amen. Was? Du hast mich wunderbar getröstet. Geh, sag meiner Mutter, dass ich beichten will. Ich will zum Mönch, er mir Hilfe schafft. Wenn alles andere scheitert, habe ich selbst zum Sterben Kraft!